Hallo und herzlich willkommen zu Voice over Cars. Ich habe heute wieder 10 Fakten für euch, also quasi eine statische Premiere. Wer A sagt, der muss auch B sagen. Vor ein paar Wochen habe ich euch noch vorgestellt den Audi RS6 Avant. Hier oben gerne mal nachlesen, ansonsten unten auch in den Shownotes verlinkt. Und heute sagen wir B und ich stelle euch vor den neuen Audi R7 Sportback. Im Vergleich zum zivilen Bruder kommt dieses Fahrzeug mit einer 40 mm breiteren Karosserie. Man sieht es hier richtig, er stellt sich richtig breit auf. Und RS-spezifisch ist natürlich auch das Aerodynamikpaket. Ihr wisst es, ich stehe auf große Felgen. 21 Zöller sind serienmäßig verbaut. Wir haben die optionalen 22 Zoll Felgen und dahinter verbirgt sich eine große Bremsanlage. Hier die optionale Carbon-Keramik-Bremsanlage, 440er Scheiben an der Vorderachse, 370er Scheiben an der Hinterachse. Für den notwendigen Tiefgang, das sorgt entweder das RS-Luftfahrwerk oder aber das RS-Sportfahrwerk. Wenn ihr mich fragt, vielleicht noch einen Ticken tiefer und noch ein bisschen breiter, fände ich auch gut. Serienmäßig verfügt das Fahrzeug übrigens über eine Progressivlenkung und optional gibt es auch eine Allradlenkung. Neu. Wir haben natürlich ganz viele RS-Signes hier auch im Innenraum. Ich sitze auf den RS-typischen Sitzen und die haben sogar eine Klimatisierung. Das finde ich natürlich großartig, denn gerade wer im Sommer mal so auf heißen Ledersitzen gesessen hat, der weiß, wie Wolken schmecken. Das geht nämlich gar nicht. Was wir auch neu haben, wir haben jetzt hier so eine schöne Temperaturanzeige. Da kann ich mir die Temperatur anzeigen lassen von Bremsscheibe, Getriebeöl, Sportdifferential, Kühlmittel und Motoröl. Natürlich gibt es auch hier RS-spezifische Anzeigen und ich habe die Möglichkeit, 2 RS-Modes quasi vorzuwählen und die kann ich dann hier einfach über die Taste am Lenkrad auswählen und da freue ich mich jetzt schon tatsächlich auf die Fahrveranstaltung. Jetzt habe ich hinter mir mal Platz genommen, Fahrersitz eingestellt auf 1,75, ich passe hinter mir tatsächlich und den Audi R7 Sportback, den gibt es weiterhin als 4-Sitzer, aber wie man hier sehen kann, nun auch als 5-Sitzer, also mit 3 Sitzplätzen hier hinten im Fond. Die Rücksitzlehnen, die lassen sich weiterhin umlegen bei beiden, also egal ob 2 Sitzplätze oder 3 Sitzplätze und damit vergrößert man das Kofferraumvolumen. Der Heckspoiler hier, der fährt übrigens ab 120 km/h automatisch aus. Und nun öffnen wir mal den Kofferraum und werfen gemeinsam einen Blick hinein. Ich habe hier ein Volumen von 535 Liter und optional kann ich das auf 1390 vergrößern.
bekannten. Erstmal muss ich ja sagen, ich liebe Motorhauben mit Haubendämpfer. Finde ich immer großartig. Und das Aggregat kennen wir hier schon vom R6 Avant. Hat auch ungefähr die gleichen Leistungsangaben, das heißt ungefähr ganz genau sogar. 441 kW, das sind genau 600 PS und 800 Newtonmeter Drehmoment. Ja, und Fun Fact, auch dieser Motor verfügt über eine Zylinderabschaltung im unteren Drehzahlbereich. Also wenn er nicht ganz so viel Last hat, da werden einfach mal so ein paar Zylinder, nämlich genau 4, abgeschaltet. Und das bedeutet, wenn die nicht angetrieben werden, dann spart er sogar Kraftstoff. Ansonsten sind die Beschleunigungswerte analog zum Audi R6 Avant auch 3,6 von 0 auf 100 km/h, damit viel, viel schneller als die Performance-Version vom Vorgänger und optional auch bis zu 305 km/h schnell. Was ich persönlich ganz attraktiv finde, das sind die schwarzen Embleme tatsächlich. Wir haben hier das R7 in schwarz, genau wie die Audi-Ringe hier oben, das durchgezogene Leuchtenband. Hier etwas Carbon, hier nochmal ein bisschen was schwarz abgesetzt. Und vor allem freue ich mich über die doppelflutige Sportauspuffanlage. Und ich darf ihn ja heute noch nicht fahren, aber wie er klingt, das kann ich euch jetzt schon mal zeigen. Ja, und Audi ist ja so gemein, die machen ja sogar die ganzen Tuner arbeitslos. Jetzt bauen sie auch schon abgedunkelte Scheinwerfer vorne ein. Was will man eigentlich mehr? Den Preis noch wissen, den kann ich euch heute noch nicht kommunizieren. Das waren die 10 Fakten zum Audi RS7 Sportback. Das war's für Voice over Cars. Habt ihr Fragen oder Anregungen? Ab damit in die Kommentare. Ansonsten immer dran denken, das hier ist keine Einbahnstraße. Deswegen lasst uns gemeinsam diskutieren. Wie gefällt euch dieses Fahrzeug? Schreibt es mir in die Kommentare. Bis zum nächsten Video. Euer Jens. Ciao.